Hallo ihr lieben Skorpione, hier kommt ein kleiner Vorausblick. Was heißt klein? Ich denke, es wird ein bisschen größer sein, weil ich das dieses Jahr ein bisschen anders mache. Ich möchte mal nicht das große Blatt nehmen fürs Kollektiv, sondern wir machen das Monat für Monat in einer Jahreskreislegung sozusagen. Ich lasse für jeden Monat eine Karte springen und wir nehmen eine Lenormand-Karte. Wir gucken noch nach dem Schutzengel und nach einer Pflanze und so haben wir einen kleinen Überblick über das Jahr. Ich bin mal gespannt, wie langwierig es wird, aber es ist mal was anderes, ne? Es kann jetzt ein bisschen dauern. Die immer bei mir gucken, wissen, dass mir das wichtig ist, 2, 4, 5, das Ganze vor der Kamera zu machen und auch die Zeit dafür zu haben, weil das Mischen gehört ja unwillkürlich zum Legen dazu. Das bedeutet, wenn die Karten fallen, ist es ja schon so, dass das erste Stichwort fällt oder das erste Thema. Hier sind jetzt 2 raus. Wir haben hier oben die erste Jahreshälfte und wir machen unten die zweite. Für die Skorpione, ich lasse sie auch mal schon verdeckt noch liegen. So, dann gucken wir noch unters Deck, da haben wir das Stichwort Unterstützung. Die Karte stelle ich mal hin. Es wird also ein Jahr, wo wir auch von anderen empfangen dürfen, Hilfe, mentale Kraft, Tatkraft, was auch immer man an Unterstützung so braucht oder wodurch man sie geben kann. Es ist ja auch so ein bisschen ein Schutz von oben, von der geistigen Welt sozusagen. Dann nehmen wir noch die Pflanze und einen Engel, die gucken wir uns am Schluss an, für das Jahr 2024, für die Skorpione. Ja, okay, wir haben einen. Dann machen wir noch die Runde mit den Lennys und dann geht es los. Also ihr seht, das Mischen, das dauert schon ein bisschen. So. Guckt mal, hier unten haben wir noch die Sterne im Thema, also Klärung, Glück, Magie, Dinge, die in diesem Jahr unter einem guten Stern sich entwickeln. Und jetzt beginnen wir mal mit dem Januar. Und im Januar zeigt sich hier das Thema Loslassen.
Und eigentlich ist es schon auch so ein bisschen ein Pendant, denn einerseits gibt es einem vielleicht Halt, etwas festzuhalten. Andererseits sieht man hier auf dieser Karte sehr schön, ich nenne es mal die Idiotie des Festhaltens. Ne? Der Krug ist schwer, das Wasser läuft hier raus, sie braucht beide Arme zum Festhalten. Das heißt, sie kann auch nichts empfangen, weil die Arme sich nicht öffnen lassen. Und am Ende ist der Krug leer, die Kraft verbraucht und mehr braucht man zu dieser Karte auch nicht sagen. Hier haben wir jetzt den beruflichen Bereich dabei. Es kann also sein, dass wir hier im beruflichen Bereich irgendwelche Dinge weglassen, loslassen oder, ja, ich sag mal so, dass wir eben versuchen, das Berufliche so zu gestalten, dass wir uns an nichts klammern, das uns nichts einbringt. Kann auch ein Monat sein, in dem wir viel arbeiten müssen und wo wir ab und zu mal wieder auch davon loslassen müssen. Es fallen halt alle Stabilitätsthemen oder auch, vielleicht hat man Arbeit mit dem Thema Loslassen an sich. Dann nehmen wir den Februar. Wow, im Februar haben wir ein Wunder liegen. Eine wunderbare Konstellation zusammen auch mit der Liebeskarte, ne? Und es ist eben mit dieser Kombination auch so, dass die Engel uns auffordern, sozusagen ein Wunder zu erwarten. Vielleicht braucht man auch irgendwo ein Wunder, weil man keine andere Lösung sieht. Und hier darf man offen sein und nach oben vertrauen. Hier ist ja die Unterstützung da, man muss sie halt auch wollen. Dass die eingreifen und dass man vielleicht auf überraschende Art und Weise eine Lösung findet. Und es geht darum abzugeben. Das ist die Qualität hier auch ein bisschen, ne? Kontrolle loszulassen, sich nicht zu begrenzen, dass die Dinge nur so oder so gehen könnten. Meistens kommen Wege daher, wo wir sie nicht erwarten oder wie wir sie nicht erwarten. Also es kommt auf eine kreativere Weise als gedacht. Ja, hier gibt es mannigfache Segnungen, hier können Wunder kommen, sei offen dafür. Und auch sie kommen hier auch aus der Umgebung oder auf deinem Weg. Hier speziell in der Liebe, bei allen Themen, die dir am Herzen liegen, die dir wichtig sind. Vom Januar her so ein bisschen betrachtet kann es ja natürlich auch sein, dass wir hier ein bisschen unser Fundament für die Liebe verlassen haben und da eben die wundersame Wende kommt. Dann haben wir den März und im März geht es eigentlich nur um uns. Wir haben uns als Hauptperson da liegen und es geht um die Qualität des Manifestierens. Und da ist es erstens so, dass man natürlich eine günstige Zeit hat, seine Samen wieder zu sehen, aber auch das schon bereits erhoffte Ziele, die man noch erreichen will, sich manifestieren, vielleicht auf ein bisschen anderen Weg, aber hier gibt es schon so erste Belohnungen für unsere Dinge, ein Gefühl von Frieden, Sicherheit und Glück und natürlich auch Dinge, die man genauso erbeten hat, also Wunscherfüllung eigentlich. Es verwandeln sich hier die Gedanken in Form oder in auch greifbare Form. Und was als Idee mal auf die Welt kam, kommt jetzt tatsächlich auf greifbare Nähe oder in deine Hände, dass du es greifen kannst. Es geht auch darum, dann in dem Monat einfach wieder neue Ideen zu nähren, an sie zu glauben und Schritt für Schritt in Richtung der Gefühle, die man für die Dinge so hat, zu gehen und auch Träume und Visionen wieder aufrechterhalten. Ne? Wenn du jetzt irgendwas bekommst, so deine Belohnung wartet, dann entsteht daraus ja auch wieder ein neues Ziel und das scheint sich hier im März zu formen. Wow, guckt euch das mal an, dann haben wir hier tatsächlich für den März, April die neue Liebe. Guck mal, wie das aufeinander aufbaut. Ne? Es
kann für einige von uns sein, wir haben ja das männliche Gegenüber oder das Gegenüber überhaupt dabei, dass einen wirklich Amors Pfeil trifft, dass es eine Wende in Liebesdingen gibt, dass Beziehungen näher zueinander kommen, dass Wunschpartner auftauchen, dass man sich neu verliebt und ja, die Energie des Verliebtseins, der neuen Liebe, dieses erfrischende Gefühl. Oder man wird sich eben auch der Liebe zu einem Gegenüber oder einem ganz besonderen Gegenüber wieder mehr bewusst. Wenn ihr die Linie hier anschaut, sieht man das schon, ne? Dass die Dame hier auf ein festeres Fundament in der Liebe guckt. Natürlich auch für alle Singles die beste Zeit, hier jemanden kennenzulernen. Dann gucken wir in den Mai. Im Mai haben wir hier so ein bisschen Themen, die Unruhe mitbringen, wo es stressig werden könnte, wo man viel zu tun hat, wo die Zeit so ein bisschen auch aufgeregt ist, wo es viele Gespräche gibt, wo man vielleicht auch flatterhaft unterwegs ist, weil man Stress hat. Ja, und es scheint tatsächlich auch ein Monat zu sein, wo die Karte uns einfach voraussagt, dass jetzt eine neue Harmonie ins Leben kommt, dass man die Dinge nicht mehr allzu lästig oder belastend betrachtet, dass man sich im Frieden mit den Dingen fühlt, dass es ruhiger und gesetzter wird. Man erkennt vielleicht auch mehr die Schönheit im Leben oder an den anderen Menschen. Und man hat die Möglichkeit, die Dinge aus einer höheren Perspektive zu betrachten. Und es ist auch so ein Monat, wo alle Beziehungsthemen sich regenerieren oder in dir auch ein gutes Gefühl entsteht einfach. Dann gucken wir in den Juni. Im Juni kann sein, dass wir hier irgendetwas erleben, was so ein bisschen an uns nagt. Vielleicht mangelt es uns auch an Eingebungen von innen raus. Das heißt, wir sind vielleicht zerstreut oder viel unterwegs oder nehmen uns nicht die Zeit, dass wir Gedanken von Mangel oder Verlust oder inneren Antworten hier bekommen können. Oder also, dass wir in der Meditation die Antworten bekommen können, weil irgendetwas uns mangelt oder weil wir uns die Zeit nicht nehmen oder weil wir nicht offen sind. Beim Meditieren ist es ja so, dass man auch zuhört, vielleicht die Ruhe dafür hat, auch die Antworten zu empfangen, ne? Da ist hier kein Stress und Hektik um die Person, heißt für mich auch natürlich, dass man guckt, dass man sich regelmäßig Auszeiten nimmt, zu seinen Antworten zurückfindet und die finden hier auch nicht im Außen statt. Das Beantworten deiner Fragen liegt hier in der Tiefe im Innern. Möglicherweise ist es so, dass man sich hier ein bisschen mehr darauf einstellen muss, Zeit mit sich selber zu verbringen, sich Zeit für sich zu nehmen und für seine Dinge, die eben irgendwo Ruhe und Ausgleich mit reinbringen. Wir haben ja hier schon die harmonischen Zeiten, die sich ankündigen. Hier sind vielleicht noch so Ausläufer, wo man in gewisser Weise versuchen muss, sich Zeit für sich selber und seine inneren Antworten zu nehmen. Dann machen wir hier weiter. Wir kommen in den Juli und hier gibt es eine Entfaltung. Wir haben hier zweimal die Lilien drauf. Witzig, ne? Hier blüht etwas auf, wie bei den Pflanzen, ne? Vom Samen zur Knospe und dann zur Blüte. Hier kann es darum gehen, dass man aufhört, um irgendwas zu kämpfen, dass man Frieden schließt. Es gibt vielleicht Familienthemen, die hier anstehen. Möglicherweise ist es auch schon so ein Monat, wo sich etwas entfaltet, was sich dann in den Wintertagen wieder aufzeigt oder da zu seiner Blüte kommt. Und es geht letzten Endes auch darum, wie soll ich das ausdrücken, mehr von seiner Persönlichkeit, von seinen Gaben, von seinen Talenten der Welt zu zeigen, harmonisch damit umzugehen, sich entwickeln zu wollen,
und diesem authentischen Selbst, das man so hat, einen bestimmten Ausdruck zu verleihen. In dem Monat kann es auch sehr verstärkt darum gehen, dass man die wahren Gefühle spürt und sie annimmt und sie anderen auch zeigt, dass man also nichts unterdrückt, dass man Missverständnisse bespricht, die sich hier auch vielleicht im Freundes- oder Familienkreis ergeben könnten. Und hier ist so eine besondere Tiefe. Es geht darum, dass man sich ausprobiert, ich würde mal sagen, sich ausprobieren, um Frieden zu finden. Hier liegt irgendeine unbenutzte Fähigkeit oder irgendetwas, wo man sich nicht so ganz fühlt und genau die möchte hier aufblühen. Dann guck mal in den August. Jawohl. Im August haben wir tatsächlich das Thema Veränderungen zur Fülle. Positive Veränderungen, die Fülle mitbringen. Fülle hat ja immer verschiedene Aspekte, ne? Einsteils geht es um die emotionale Fülle, das Erfülltsein, den inneren Reichtum. Andererseits geht es natürlich ja auch um Geld, die Finanzen, die Materie. Und die Karte, die kündigt tatsächlich auch an, dass jetzt so ein Strom der Fülle auf einen zukommt und die Quelle aller Fülle aber immer noch Gott ist oder das Universum, ne? Und hier geht es auch darum, dass man in der Vergangenheit hier schon drauf vertraut hat, vielleicht bei den Manifestationen, dass man zu seinen Segnungen kommt und dass Bedürfnisse erfüllt werden. Und hier rollt es so langsam auf uns zu. Das, was hier aus dem Monat mit überschwappen könnte, ist, dass wir immer mehr verstehen, dass wir im Fluss bleiben müssen, ne? Also hier, dass sich auch immer wieder was Neues entfaltet, dass es nie stehen bleibt, dass es immer auch an Entwicklung noch weitergeht, dass es immer Veränderungen gibt und dass es okay so ist, auch mit diesem Strom der Fülle zu schwimmen und in ihm zu bleiben. Es steckt auch ein bisschen ein Glaubenssatz dahinter, ne? Dass man das Gute in seinem Leben auch willkommen heißt und dass man sich immer wieder sagt, dass die Bedürfnisse für einen erfüllt werden und gestillt sind. Ein Thema, das kann ja auch ein bisschen mit familiären Veränderungen einhergehen, ne? Dass das alle betrifft oder auch das Familiensystem. Wir haben hier das Pärchen, wir haben die Familienkarte, den Beruf, die Liebe, ne? Hier geht es auch darum, wieder vieles mit Liebe zu machen und die Sterne und die Unterstützung bieten uns hier auch wirklich gute Qualitäten von Hilfe, ne? Jetzt wird es interessant. Hier fällt das Schicksalskreuz, also wir dürfen in diesem Jahr auch mit karmischen Veränderungen rechnen und es geht hier darum, seine persönliche Macht anzunehmen. Und irgendwie hat man da ein Thema damit. Bei der Karte ist es so ein bisschen wie bei Magier im Tarot, ne? Man hat alle Mittel zur Verfügung, man könnte sie benutzen, aber hier ist es so, dass man sich vielleicht nicht zutraut oder ja, dass man denkt, ich kann mit meiner Macht nicht umgehen, aber hier ist alles vorhanden und in dir und du hast hier die Fähigkeit auch für dich zu sorgen, unabhängig zu sein und auch dir selbst erlauben, von allem erfüllt zu sein, was mit Liebe und eigenem für sich selber einstehen zu tun hat, birgt auch keine Gefahr, ne? Alles, was du als Macht mit Liebe einsetzt, kriegst du mannigfach zurück. Auch da manifestiert man wieder. Und es geht darum, auch ein bisschen wieder in die Welt rauszustrahlen, ne? Vielleicht könnt ihr auch gucken, wo ihr denkt, ihr habt hier irgendwie in der Umgebung Menschen, die Macht in euer Leben mitbringen, wo ihr sie gar nicht wollt. Das könnte hier auch der Fall sein, ne? Okay, dann
Jetzt muss ich überlegen, Juni, Juli, August, September, Oktober haben wir hier. Ja, und im Oktober wird sich das hier so einstellen. Das ist eigentlich sehr schön, dass wir mit einer gewissen Gelassenheit an die Dinge rangehen können, dass wir uns sicher fühlen. Wir haben hier die Geschenke, die Blumen, die Einladungen. Wir haben das Thema, ich bin nicht in Aufruhr, man ist einig mit sich selbst, man kann mit guten Ergebnissen rechnen. Man hat nicht diesen Drang, nach vorne zu drücken oder etwas unbedingt durchsetzen zu wollen. Man kann einfach die Dinge schön so lassen, wie sie sind. Wenn ihr die Lennis hier nochmal anguckt, geht es wirklich um ja, schicksalshaften Ausgleich in eine Situation. Also Gelassenheit ist für mich ein wunderbares Gefühl. Man hat so über alle Situationen, schwebt man im Prinzip so drüber, man fühlt sich sicher, man weiß, was man braucht, man steht vor Herausforderungen, ja, so in Ruhe mit einem Schulterzucken gegenüber und macht es dann mal schnell, ne? Und es ist eine große Sache, diesen inneren Frieden zu spüren für die Dinge. Den erarbeiten wir uns hier auch schon ein bisschen und im Oktober zahlt er sich dann aus. An sich so ein Monat mit den Blumen, wo wir eben auch Friede und Freude und Geschenke haben und wo man auch sehr vieles verwirklichen kann, weil man in einer ausgeglichenen, ausbalancierten Energie viel empfänglicher ist. Der Kopf zerredet dir nicht alles. Wir kommen in den November, da haben wir das Thema Freundschaften. Hier ist es möglich, mit dem Klee auch vor allem, dass ihr vielleicht neue Menschen kennenlernt, dass Freundschaft ein Thema sein könnte, dass ihr vielleicht den Alltag mit jemand verbringt, um kurze Auszeiten zu nehmen, dass ihr das Glück der Freundschaft visualisiert und vielleicht auch selber gern was von eurem Glück weitergibt oder auch empfängt von anderen. Sich auszutauschen, gute Gefühle zu teilen, aber ich denke hier eher, dass es hier so ist, dass man mit neuen Menschen rechnen kann. Also es entwickeln sich neue Freundschaften, die Wege werden kürzer, das Alltagsglück ist da, ne? Man guckt mehr auf die Dinge des Alltags, die einen erfreuen. Und das kann hier speziell von Freunden, mit Freunden oder auch von neuen Freunden sein, die hier das Leben betreten. Freundschaft könnte wichtig werden in diesem Monat. Okay, dann haben wir noch den Dezember. Da sieht man jetzt so einen Monat, wo man nochmal so ein bisschen alte Wunden repariert, wo man ein Trostpflaster kriegt, wo man über Verletzungen drüber wegkommt. Es kann hier auch sein, dass hier nochmal ein Erfolg kommt, in puncto eine Situation genäst oder regeneriert sich und möglicherweise kommt es schneller, als man denkt oder an einem überraschenden Thema. Eventuell ist es auch der Monat, wo man sich mal Zeit nimmt, nochmal zu reflektieren, wo man im nächsten Jahr vielleicht die nächsten Schnitte machen muss, um dass man selber seinen Weg voranbringt. Oder wo man selber jetzt noch so verletzt ist, dass man sich Zeit dafür nehmen muss, etwas zu regenerieren. Ein wunderschönes Reading für die Skorpione. Wir gucken noch nach den Blumen. Haben wir für das Jahr, für das Neue die Weide. Und die Weide sagt dir, dass Schmerzen und Ängste genesen werden. Das haben wir hier. Möglicherweise zeigt sich das auch das ganze Jahr schon so ein bisschen über, dass sich wieder mehr Gleichgewicht einstellt. Bei der Weide ist es ja so, dass sie sehr flexible Äste hat. Das ist ja so, dass diese auch nicht gleich brechen, wenn irgendetwas ist. Und es ist so eine Zeit, wo man spürt, dass sich die Dinge zum Guten wenden. Und
Jetzt wird es speziell. Wir haben hier noch den Engel des Heiligen Geistes. Hier ist eine Meisterzahl drauf, die 33. Und da geht es immer ein bisschen um Anerkennung, Bewunderung, um eine besondere Tiefgründigkeit. Irgendwo macht man auch einen Bewusstseinssprung. Und ganz speziell hat man da auch eine Lehr- oder Lernaufgabe. Man kann etwas weitergeben, was man selber gut kann. Oder auch etwas lernen, was sehr wichtig für einen ist. Und das finde ich jetzt sehr schön, denn der Engel des Heiligen Geistes, der stärkt so diese Verbindung, dieses Verbundensein mit allem, dass einem das so richtig bewusst ist. Und man geht viel nach innen, deshalb hier auch die Aufforderung, nimm dir Zeit dafür. Man arbeitet mit dem Geist, man kann den Geist anheben. Und man ist so durchströmt vom Licht des Heiligen Geistes und der übergießt einen und ja, man kommt einfach damit in Berührung, wo man diese Energie eben braucht. Das ist so ein Gefühl, wo man dann weiß, man muss sich um nichts sorgen, denn alles ist gut und wird sich auf wundervolle Weise richten. Da geht es auch um die Mitmenschen, die Umgebung und die ganzen Beziehungen. Das haben wir hier auch schon drin. Vergesst hier auch nicht, euch die Zeit zu nehmen, Kontakte zu Gott zu pflegen. Ich nenne es jetzt mal Gott, ja. Zur geistigen Welt. Das wird hier im Monat Juni ganz besonders wichtig sein. Und sobald sich hier der Heilige Geist über uns verströmt hat oder mit uns verbunden hat, dann wird sich jedes Gebet, jede Absicht und jedes Wort so generieren, dass man eine große Kraft dahinter hat und dass sich das auch wieder auf das Umfeld auswirkt. Also eine wunderschöne Legung für die Skorpione. Ich wünsche euch ein schönes Jahr. Ich drücke euch. Bis bald.